Die Folge vorher, da ging es ja um Besetzungen. Gibt es sowas überhaupt oder gab es sowas mal? Gibt es das jetzt noch oder hat sich da was verändert, das Thema? Und von der vorhergehenden Folge habe ich noch hier diese Zeichnung auf dem Flipchart. Ich habe es jetzt mal stehen lassen. Vielleicht solltest du dir unbedingt die andere Folge, wo es um Besetzungen geht, auch ansehen, wenn du Interesse hast an Kontakt zu Verstorbenen. Denn es ist ganz eng miteinander verbunden und vieles, was ich da gesagt habe, wiederhole ich jetzt nicht nochmal, sondern ich möchte jetzt darauf eingehen und nochmal die Zeichnung hier zur Hilfe nehmen, dass wenn ein Mensch stirbt, das soll unseren Planeten hier zeigen und das soll den astralen Bereich zeigen, wo ganz, ganz viele Seelen, die unbewusst gestorben waren, also in der Illusion des nur Menschseins gestorben sind, erstmal lange Zeit oder relativ lange Zeit oder kurze Zeit in einem Erfahrungsraum waren, wo sie sich bewusst werden konnten, bevor sie ins Licht gegangen sind. Und schauen wir mal, sagen wir hier, ist ja jemand gestorben, jetzt ist es ja nicht mehr so, weil, wie ich im Video vorher erklärt habe, diesen astralen Bereich es nicht mehr gibt. Warum? Bitte das Video vorher anschauen, es gehört echt zusammen. Vorher war es so, dass eine Seele vielleicht hier in diesem astralen Bereich war und dass ein Mensch mit dieser Seele, die ihn verlassen hat, sie nicht wirklich loslassen konnte, zum Beispiel diese Seele hier an sich gebunden hat und auf eine eigentlich nicht dienliche Art und Weise, man sollte Seelen, wenn sie gehen, gehen lassen, dass dann einem vielleicht diese Seele oft in Träumen erschienen ist, dass sie vielleicht sogar sich gezeigt hatte, manche Menschen haben das gesehen, Verstorbene, dass die da sind und es gibt auch Medien, es gibt so eine ganze Medienschule, die englischen Medien, die diese Jenseitskontakte pflegen und Menschen praktisch die Botschaften von dem Verstorbenen übermitteln. Das war bis vor 15 Jahren noch möglich. Ist es nicht mehr. Warum? Weil es diesen astralen Bereich nicht mehr gibt und wenn heute ein Mensch stirbt, wird die Seele hier, diesen astralen Bereich gibt es nicht mehr, gleich in die Bereiche des Lichts getragen, dort in Hallen des Lichts von den Engeln bestrahlt. Die Seele kann sich erholen und eventuell wird nochmal neues Leben, neue Inkarnation geplant, meistens aber heute nicht mehr. Vorher gab es ja diesen Inkarnations-, Sterbe- und Wiedergeburtsrat, das Rad des Karmas, des Sterbens und der Wiedergeburt. Mit der Abschaffung von dem astralen Gürtel gibt es das auch nicht mehr. Das heißt, Menschen, Seelen befinden sich nicht mehr da im erdnahen Bereich und kehren unbedingt wieder zurück. Das war tausende von Jahren war es so, ist jetzt nicht mehr. Und es macht wirklich Sinn, Seelen loszulassen. Wenn ein Mensch stirbt, die Seele loszulassen, als der, wenn man zurückgeblieben ist, auch wenn man Schmerz trägt, Sehnsucht, Traurigkeit, alles wichtige Gefühle, die zu fühlen sind. Aber bitte versuchen, die Seele loszulassen, denn mehr als jemals zuvor kannst du heute dir ganz, ganz sicher sein. Und das ist vielleicht ein größerer Trost, als über ein Medium scheinbare Jenseitskontakte herzustellen, dass du weißt, dass der geliebte Mensch, der gegangen ist, jetzt wirklich in den Bereichen des Lichtes angekommen ist. Und dort ist jetzt auch wirklich jede Erdenschwere, alles abgefallen. Die Seele ist in einem Schlaf, in einem Erholungsschlaf und es ist wirklich alles gut. Du kannst ganz beruhigt sein. Dieser Bereich, der manchmal ja, vielleicht nicht so schön war für die Seelen, die da waren, ist nicht mehr existent. Okay, wie gibt es das dann jetzt, dass manche Medien noch Verstorbene channeln? Das ist ganz einfach. Weil im morphogenetischen Feld, in der Akasha-Chronik des Planeten, die Lichtabdrücke dieser Seelen noch gespeichert sind. Und wenn ein Medium diese Absicht aussendet, in Resonanz zu gehen mit dieser Seele, dann geht es jetzt, früher ging das Medium mit dieser Seele tatsächlich in Kontakt und jetzt geht es mit diesem Abdruck
in Kontakt und kann da alle möglichen Informationen abrufen. Das ist ja so erstaunlich oft. Und es ist auch der Grund, warum diese Medien es meistens auch nicht bemerken. Sie merken vielleicht schon, dass sich was verändert hat, aber die Veränderung ist nicht groß genug, dass sie merken würden, dass sie nicht mehr mit der Seele in Kontakt sind, sondern mit diesem Erinnerungsspeicher, der da ist. Wie gesagt, kann das Medium alles abrufen. Was hat der Verstorbene gerne gegessen? Wie hat er sich gerne gekleidet? Welche Musik hat er gerne gehört? Einfach die Dinge, die die Menschen, die dann bei dem Medium sind, auch wirklich tief beeindrucken, weil man sich fragt, ja, das Medium kennt ja den gar nicht, wie kann das sein? Das muss die Seele sein. Nein, es ist nicht mehr die Seele. Man würde es merken, wenn man in Kommunikation mit der Seele gehen wollen würde und auch ganz aktuelle Geschehnisse mit einbeziehen, weil das gibt das Erinnerungsmuster natürlich nicht her. Dann würde es holprig werden. Und wenn eines dieser Medien wahrhaftig ist, sie sind alle wahrhaftig, aber wenn in so einer Situation dann ein Medium wahrhaftig ist, würde es merken, da stimmt was nicht. So ein Medium hat natürlich auch immer den Freiraum, ein bisschen was zu überbrücken oder dazuzugeben. Das passiert dann vielleicht manches Mal auch. Dann entsteht natürlich wieder der Eindruck, der fast unumstößliche, und warum soll es auch anders sein? Und es war ja immer so mit den See, es war tausende von Jahren so, wirklich. Und es hat sich verändert und es hat sich Gott sei Dank verändert. Es ist eine sehr positive, gute Entwicklung, weil das für uns alle, für uns Menschen, für unsere spirituelle und energetische Entwicklung so wichtig ist. Ja, wie bei der ersten Folge, wo es um die Besetzungen ging, auch schon gesagt, sage ich das hier auch nochmal, es gehört nicht zu meinen Aufgaben eigentlich oder zu meinen Lieblingsthemen, Besetzungen, Verstorbene. Ich arbeite damit auch überhaupt nicht, aber ich weiß um diese Dinge. Vielleicht fragst du dich ja, woher weiß denn der Namahim jetzt das? Woher will er denn das wissen? Ich war dabei und wo ich nicht dabei war, hat mir es Mutter Maria erzählt, die Zusammenhänge. Du musst es nicht glauben, du kannst einfach mal reinfühlen, ob du das für möglich hältst. Wenn du es für möglich hältst, würde es aber auch bedeuten, dass du bereit bist, dein Schöpfertum anzuheben und anzuerkennen und mehr aus diesem Opferbewusstsein und Spielball des Schicksals rauszugehen und immer mehr in ein selbstbestimmtes Leben zu finden. Du hast nämlich viele Möglichkeiten. Wenn du das Gefühl hast, du würdest noch mal gerne mit einem Verstorbenen, vielleicht mit deinen Eltern in Kontakt treten, um irgendwas zu bereinigen, gibt es andere Möglichkeiten. Du brauchst diese Seele nicht dazu. Du möchtest ja was bei dir bereinigen. Diese Seele, die gegangen ist, ich kann es dir versichern, hat dazu keinen Bezug mehr. Die ist in den Bereichen der Wirklichkeit. Die hängt nicht mehr hier rum. Du bist noch da, du hast was zu klären und du brauchst den Verstorbenen dazu nicht. Es braucht die Liebe. Dieses Feld auch, zum Beispiel in der Familie jetzt, bei dir, von deinen Eltern, von deinen Ahnen, Geschwistern, die vielleicht gegangen sind. Auch da gibt es ein Erinnerungsfeld, ein energetisches Feld und dort bist du auch ein Teil davon. Kannst du auch die Erlösung, das Loslassen, vielleicht braucht es Liebe, Vergebung, schwieriges Thema. Wann vergibt man? Soll man den Eltern vergeben? Hat man das Recht, den Eltern überhaupt zu vergeben? Ist das nicht ein bisschen anmaßend? Das wäre nochmal ein ganz eigenes Thema. Aber einfach für dich inneren Frieden zu finden. Nochmal, du brauchst diese Seele dafür nicht. Das ist die gute Nachricht, weil du Schöpfer bist und weil du für dein Leben Verantwortung übernimmst. Ich finde, das sind gute Nachrichten. Es zeigt, dass diese ganze Entwicklung wirklich einen Sinn macht. In der Bewusstseinsentwicklung der Menschen und der Planeten und des Planeten. Und je mehr Menschen davon wissen, umso besser ist es natürlich, weil sich dann das schneller vollziehen kann. Weil dieser Wechsel, vielleicht muss ich mal ein Beispiel sagen, oder ja, könnte man vorstellen, es ist wie beim Fußballspiel. Es ist ja nicht so, dass die Dinge sich von heute auf morgen ändern. Es ist immer ein bisschen eine Übergangsphase. Beim Fußballspiel ist es so, es wird jetzt angepfiffen und da wird es abgepfiffen. Und dann wird es angepfiffen und das nächste wieder und dann wieder abgepfiffen. Jetzt, wenn dazwischen die Regeln geändert werden, also es gibt eine neue Abseitsregel oder sonst irgendwas, dann ist es eigentlich klar.
Diese Regel ist jetzt da. Die Schiedsrichter, die Spieler werden eine Zeit lang brauchen, bis sie das verinnerlicht haben und bis es dann wirklich voll zum Tragen und zur Wirkung kommt. Das braucht Zeit, würden wir sagen, wenn man so an diese lineare Zeit glaubt, aber es braucht einfach einen gewissen Raum für das Bewusstsein, um sich anzugleichen und um das Neue anzunehmen und das Alte gehen lassen zu können. Also gerne auch dieses Video, diese beiden Videos oder auch die weiteren teilen, wenn du das Gefühl hast, das könnte auch anderen Menschen helfen, in die Eigenverantwortung zu kommen oder vielleicht in die Erlösung, in den inneren Frieden. Dann teile das Video. Gib mir bitte einen Daumen nach oben dafür, dann verbreitet sich's noch schneller, wenn du damit einverstanden bist. Abonniere den Kanal, denn es geht weiter. Ich werde noch weiter solche Themen aufgreifen. Freue mich einfach, dass du da bist, dass du das Video geschaut hast und ich danke dir und bis bald vielleicht. Dein Namahin.